Das Set aus 126 Tasten bietet eine beeindruckende Kompatibilität für die meisten mechanischen Tastaturen mit gängigen Layouts wie 60%, 75% oder 100%. Gefertigt aus hochwertigem PBT-Kunststoff fühlen sich die Tastenkappen dank ihrer Dicke von ca. 1,5 mm sehr wertig an und entwickeln auch bei langer Nutzung keinen Glanz. Das MOA-Profil erhöht mit seiner abgerundeten Form die Kontaktfläche für die Finger, was zu einem sehr komfortablen Tippgefühl bei längeren Sitzungen führt. Durch das Thermosublimationsverfahren sind die farbenfrohen Legenden dauerhaft in das Material eingelassen, wodurch ein Verblassen oder Abnutzen der Beschriftung verhindert wird. Die sanften Pastellfarben im Regenbogendesign verleihen jeder Tastatur eine einzigartige und verspielte Ästhetik, die sofort ins Auge fällt. Die Verarbeitungsqualität von den dicken Wänden bis hin zur klaren Beschriftung macht einen durchweg soliden und langlebigen Eindruck.